Hey zusammen! Ja, es geht weiter mit Let's Play Survival Island Minecraft mit dem Fabu. Begrüßung ist schon mal gut gewesen. Hi zusammen. Hi zusammen, Mann. Warum kann ich nicht normal begrüßen wie ein normaler Mensch? Es ist gute Nacht, wie man vielleicht sieht. Weil wir letztes Mal in der Nacht haben aufgehört, vielleicht? Magic. Hey, Oh, Zombie, Zombie, Zombie. Zombie, Zombie, Zombie. Zombie, Zombie. Blablabla. Skelett Komm. tötet mich jetzt. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Lol. So, wir haben das nächste Opfer in unserer genialen, also in meiner genialen Mob-Falle. Ah, unserer. Hey, wenn wir noch eine Nein, andere du hast die Katze verscheucht. What? Ja. Zwei gegen einen, das ist jetzt mal vielleicht asozial. Lol, jetzt ist gerade ein Pfeil ab mir abgeprallt. Schon. Hä? Du hast Backen hast die Katze verscheucht vorher, jetzt ist sie weg. Excuse. Excuse. Demo! Oh, ein Skelett. Oh, das geht schläg. Aha. Hat er mich schon gesehen, der Typ. So. Ja, jetzt ist der mein Schwärzer so. Hast du mir eigentlich eins gegeben? Oh, eine blöde Katze. Hä? LOL! Ah. Ja. Ah, jetzt hat's mich nicht mehr gern gehalten. Was hab ich dir gegeben? Sorry. Ja, hast, ist gut, ist gleich. Ah, Creeper. Au! Creeper im Wasser zu bekämpfen ist nicht die beste. Ah! Hure fiese Spinnele. Ja. Ich gehe mit. Mami! Hey, was wollen die verschissene... Hey, ohne sich. Fort! Husch! La! Wenn wir ein bisschen Katzengift ausstreuen. Ja, auch schon. Geht das? Hm, Sowieso, Mann. Nicht. Dumme Katze. Oder wenn wir den Boden aus Dschungelholz machen im Haus. Ja, können wir schon. Das hat doch mal stehen. War doch mal scheißegal. Ich will auch eine schöne Insel, ich will nicht irgend so ein Häufeli. Ja. Ja, gell. Eine schöne Art. Tu nur weiter abbauen, ich bringe es dir um. Der Babu stirbt so viel. So eine Nube muss ich da umbringen. Ja, wenn du in mein Schwert reinlaufst, Aha. kannst du Ja. gleich auf der Aufnahme schauen. Ja. Oh, Lord. Beschütze mich. Hier. So. Du musst nicht in mein Schwert reinlaufen. Ah, So ein Demo Wichser. von einem So ein Monster. Wichser. Von einem Monster, du Noob. Ja, wenn du mir vor das Schwert. So, oh, Creeper. Komm. Er hat gerade einen Zombie gefetzt. Gefetzt. Oh, die Katze regen mich auf. Oh nein. Hey, die geben sogar XP. XP. Geil. Hey, haben wir... Ah, wenn wir Leute ins Telefon, ich hoffe, es ist jemand Angst daheim muss sein. Ah, haben wir schon zwei zähmte Katzen. Ich? Nein, ja. Congratulations. Oh, ich habe noch ein Rotten Flash von einem Zombie. Aha. Ah, ja, genau, ich wollte ein Bieli machen. Das Bienenli, warum das Bienenli? Haha. Cobblestone? Fragezeichen. Babu, Babu hat auch. Gib her mit Schlägeln, Mann. Du hast mich rein. Ja, einfach ein bisschen runtergraben, also mit dem Loch Es immer. könnte passieren, dass du in mein Schwert laufst. Schon? Ja. Das wäre aber der blöde Gib jetzt Zufall. Cobblestone. Ah, etwas ist irgendwie. Ah, okay. Ja, gemeint ist das Monster. Oh ja, du. Ja, Upp, oh, so ich geh mal auf blöd. die Seite da. Ja, gell, kann mal passieren. Gell. Weil mein Skin sieht ja wirklich wie ein Creeper aus. Von dem her. Ja. Wenn ein Slime. Und ich hab gemeint, es ist ein Slime. Der Angst vor Slimes. Wie hast du dir das hier vorgestellt? Oh, jetzt hab ich wirklich wollen meinen. Oh, du warte, ich geh da. Ich schubse dich mal hurti mit dem Schwert auf die Seite. Nein! Ja, aber wenn ich meinen, muss man auch nicht vor die Fiege stehen. Also wenn ich will das Zeug wegbauen. Hehe. Ui. Wie einfallsreich da. So. Sonst, mein Skin sieht auch nicht wie ein Slime aus. Also ja, so halb. Mal, wenn ich sage schon. Hallo, hallo, hallo. Wem sagst du hallo? Ups, sorry, jetzt habe ich ganz schnell die Aufnahme unterbrochen aus Versehen. Ich hoffe, man merkt es gar nicht erst. Ja, es geht schon wieder weiter. Da musst du eben nicht so das Hellste. Ja. Dun, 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 dun. Warum hat sie keine Ores? Weil du jetzt gerade fang 10 Sekunden hast gemeint. Aha, okay. Mir ist ein bisschen länger vor. Wir müssen aufhören, so rumzuzicken in der Aufnahme. Fast schon. Ja, gell, bringen die 2, 3 Mal um, dann ist gut. Wie Frauen darf ich nicht sagen, weil sonst. Sonst werden sie angerufen. Zwar meistens sind es wirklich die Männer, die mehr rumzicken. So nicht. Also auch ich. Ja, easy. Haben wir schon Eisen da? Ja. Ganz wenig. Von wo eigentlich? Gemeinet. Gemeinet. Hast du mir eins? Ist irgendwo in einer Kiste. Und dann habe ich noch einen Kessel. Hey, die Katze regen mich auf. Ah, Es nein. hat definitiv zu viel. So. Unser Lagerfeuer ist wieder online. Back online. Da muss unser neues Lagerfeuer. Ja, die brennt. Kannst Mal seit Seit der neuen wann? Version. Ah, ja, komm, wir machen wir einfach Cobblestone rundum. Oh ja, es sieht sicher schön. Who's getting the melon? It's me. Und aber schick. Was? So. Wir müssen da mal das mal ein bisschen designtechnisch. Aber das da sieht noch geil aus. Mit dem Zaun. Ah, da. Ja, ich weiss. Soll ich mal einen Zaun um die Farm machen? Oder so? Ja, ich würde es jetzt erst noch grösser machen, wenn schon. Nein, schon. Okay. Ja, oder ja, so gross ist sie immer noch nicht. Aber weißt du, wenn nicht mal das Zeug wächst, wie soll es denn. Weißt du es? Hast du unseren Käse? Ja. Kann ich ihn bitte haben? Ja, für was? Siehst du? Ich mache keinen Scheiß. Kannst mir ja vertrauen. Wo ist der? Hier, ich wär hier. Sonst. Ja. Merci. Was soll ich wollen? Aha, jetzt weiss ich's wieder. Glück. Hey du. Irgendeinmal schlage ich alle die Katzen. Hey, wieso wachsen hier irgendwie Zeugs nicht richtig? Ich weiß auch nicht, warum das Zeugs nicht richtig wächst. So. Was meinst du mit Zeugs? Da die Seeds-Dinger. Weißt du, was es dann Weizen gibt? Ja, ich weiß, was sie Zeit haben. Wegen rumzicken so. Das habe ich jetzt aber nicht als Zick-Attacke empfunden. Lol. Hier ist alles voll Gravel, der Boden. Ja, gell? Ich habe mich noch gefragt, ob echt dort irgendetwas ist. Nein, das sollte auch vom Vulkanausbruch Dash oder so darstellen. Das kann noch sein. Er hat ja gesagt, der Vulkan ist ausgebrochen. Weißt du, was ich mich gerade frage? Nein. Kleinen Moment. Was fragst du schnell. dich, Dominik? Da. Chat. Moment. Es nimmt mich Wunder. Fiss und Fett. Server. Ah, da. Ob die Map irgendwelche Ziele hat. Soll ich so schnell schauen? Schon mal? Nein, ich hab's schon da vorne. Eins. Aber es hat leider. Ah ja, du hast ja zwei Bildschirme. Aha, da. Aha. Es steht nichts. Hast du eigentlich die erste Folge schon gerendert? Nein, noch nix. Easy. Aber ich tue es jetzt mal. Jetzt ist irgendeine Folge fertig. Von dem her. Schon? Ja. So, weil ich meine. Fuck. Mir hat's grad rumgeglitscht. Ja. Ja, manchmal ist schon der Server ein bisschen am Spinnen. Nein, das war es glitscht gewesen, aber nicht. Okay. I'm Ich wär wieder beim almost Fü- true. Ah! Jetzt gibt's Brätel, das Katzenfleisch. Schon? Sie ist Dann ins Feuer reingelaufen. gesäckelt. Was? Was? Reingesäckelt, gell? Da muss rein. Nein, ich habe sie nicht, ich habe sie nicht reingeschubst. Und das geschubst. So. I'm dying of hunger. So. Das wär. Lol. Die nächste Folge. Aha, das ist, wenn's in Nähe Dings hat. Ja, lass ich. Ah ja. Das Wasser Easy. ist ja einmal mal ein bisschen intelligenter geworden. Ah ja, stimmt. In dem Fall, das wär die nächste Folge gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen, bla bla bla. Das wär die nächste Folge gewesen. Ja. Ah, okay. Vielleicht schaut ihr Also. das nächste Mal wieder rein, wenn wir überleben oder so. Also, der Dömo überlebt. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.